Servus Pyros und damit herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute im Test die Serafin aus dem Hause Jorge Feuerwerk. Das ist eine 25 Schuss Batterie mit einer NEM von 450 Gramm und einem Kaliber von 30 mm. Zu erwerben gibt es die Serafin in diversen Onlineshops sowie beim Fachhändler für rund 35 €. Und ich muss euch ganz ehrlich sagen, dass sowas in F2 möglich ist, hätte ich im Leben nicht gedacht. Ich würde die Serafin fast sogar als meine beste Batterie des Silvesters 24-25 küren. Aber damit ihr euch davon wieder selbst ein Bild machen könnt, gehen wir direkt ins Video und dabei wie immer ganz viel Spaß. Und jetzt im Test die Jorge Serafin, 30 mm, 25 Schuss. Viel Spaß.